Moin und herzlich willkommen aus dem Miniaturwunderland. Einen schönen zweiten Advent mit hoffentlich einem tollen Sonntag, den ihr vor euch habt. Und jetzt bekommt ihr ein Wunderland-Update mit 5 tollen Themen. Da ist alles dabei. Modellbau, Bistro, Umbau, kleine Szenen, die im Wunderland Einzug nehmen. Aber anfangen tun wir mit Francis Bourgeois. Ich weiß nicht, wer ihn von euch kennt. Das ist dieser verrückte und dieser tolle, liebevolle Engländer. Ist ein Train-Influencer, Train-Enthusiast, Train-Spotter, keine Ahnung. Wer ihn kennt, weiß genau, wen ich meine. Wer nicht, der lernt ihn jetzt kennen. Schaut selbst. Welcome to the largest model railway in the world, Miniature Wonderland. I can't quite believe what I'm seeing. I've been dreaming of coming here for over 15 years, so this is a very special experience for me. And here we are underneath. We prepared something, or our model builders prepared something for you. Okay. No way! Oh my word! Oh! Oh wow! Oh! This is a class 313. Yes. Yeah. Oh. Oh, is that? Yeah, that's you guys. Oh, wow. A little bit emotional. Oh. Thank you. You were very welcome. The pantograph. Thank you so much. You're very Thank you. Thank you. Yeah, you're welcome. I need to give you a hug. You're welcome. Oh, wow. I'll treasure this. And this is especially poignant as there aren't any Silverlink Class 313s left. So this is almost a magical dream world where one of my childhood trains still exists. Was für ein feiner Kerl, oder? Nächstes Thema ist ein ganz anderes Thema. Dafür habe ich mich extra umgezogen und mein Lieblingshoodie angezogen, Franzbrötchen. Darum geht es nämlich auch im weitesten Sinne. Unser Bistro ist inzwischen richtig alt geworden und auch eigentlich viel zu klein. Und dementsprechend planen wir schon lange, ein ganz großes, tolles, neues Bistro zu bauen und haben damit vor einem Monat angefangen. Und wie weit wir damit sind, schaut am besten mal selbst. Nach 12 Jahren und mehr als 15 Millionen Besuchern war unser altes Bistro ganz schön durchgenudelt. Dementsprechend haben wir schon vor 2 Jahren damit begonnen, ein neues Bistro zu planen. Und jetzt am 11. November begonnen, es zu bauen. Und das ist eine Operation am offenen Herzen. Man muss sich vorstellen, wir sind hier genau in der Mitte des Wunderlands. Hier sind normalerweise hunderte Besucher jeden Tag, die Wege kreuzen sich. Und wir haben nur ein ganz kleines Zeitfenster im Winter, wo wir diesen Umbau umsetzen können. Dementsprechend wird auch an jeder Ecke gearbeitet, weil wir müssen bis Ostern fertig sein. Und das wird eine ganz, ganz enge Kiste.
Momentan kann man sich es noch überhaupt nicht vorstellen, wenn man sich hier umschaut. Momentan sieht es nach Chaos aus. Aber das neue Bistro wird richtig, richtig schön. Wir haben uns was Tolles einfallen lassen. Wir bringen das Wunderland von oben nach unten. Das heißt, all die Abschnitte, die uns umgeben, wird man zukünftig auch beim Essen erleben können. Hier die Ausgabe, die große neue Ausgabe, wird zum Thema Speicherstadt. Das heißt, wir haben Backstein, die Materialien der Speicherstadt. Da vorne kommt Frankreich, Italien. Wir brauchen eine große Piazza. Haben hier schon angefangen zu bemustern mit so einem Antikobon diese Farben und wollen richtig in so ein Pariser oder ein Provence Café einladen, in Italien auf einer Piazza. Und dann haben wir die ganzen Bahnabteile. Und diese Bahnabteile wollen wir weiter thematisieren, dass wir sie auch nach oben teilweise schließen. Und dann halt ein Zug nach Hamburg, ein Zug nach Skandinavien und dementsprechend alles thematisieren, so dass man dann wirklich sich fühlt, als ob man in einem Zug nach Skandinavien Mittag isst. Und eigentlich sich all das hier anzuschauen, ist auch super spannend. Weil hier passiert so viel und so viele Leute sind involviert, die man eigentlich gar nicht im Wunderland sieht. Andreas ist mit seinem Bauteam dabei, arbeiten hier Tag und Nacht. Elke und Ingo sind dabei, die neue Karte vorzubereiten, die Küche zu planen, die Prozesse anzuschauen. Und es sind hier ganz, ganz viele Wunderländer involviert, an diesem neuen, schönen Zentrum des Wunderlands zu arbeiten. Ja, alles klar. Also wir sind ja in der Umbauphase und hinter dieser Wand wird sich dann irgendwann unser neues Bistro befinden. Und dann nehmen wir euch jetzt mal mit auf eine kleine Rundreise. Genau, hier wird schon kräftig gebaut. Das wird mal unser neues Bistro werden. Also es war bis vor ein paar Wochen war es unser bisheriges Bistro. Und jetzt wird alles umgebaut, damit wir alles ein bisschen größer und schöner machen. Weil das Wunderland ist viel gewachsen in den letzten Jahren und die Küche nicht so ganz mit. Deswegen haben wir jetzt die Gelegenheit ergriffen und haben gesagt, jetzt ist die Küche dran, damit wir wieder alle Gäste hier versorgen können und eine schöne Atmosphäre schaffen. Genau, wir jetzt auch deutlich mehr Kapazitäten haben, um auch mehr Ware zu lagern, um das Sortiment auch gegebenenfalls zu vergrößern und das Angebot zu erweitern. Genau, hier sieht man noch ein bisschen, wo unsere Küche mal war. Also für die das hier kennen, hier hatten wir mal die Pastastation und dann war das hier so L-förmig um die Ecke mit den verschiedenen Positionen und der Kühlvitrine. Und in Zukunft wird es dann für uns so sein, dass wir ein bisschen geradliniger werden, dass es sich dann von dem Pfeiler bis zu dem Pfeiler, das wird dann der Ausgabebereich, wo wir auch im rückwärtigen Bereich noch das eine oder andere auch produzieren. Vorbereitungen für alles das, was hier stattfindet, sind dann in unseren Nebenräumen, die sich für uns auch Gott sei Dank um mindestens 1/3 vergrößern werden. Genau, hier kommt dann mal die Vorbereitungsküche hin und vor allem auch die ganzen Lagerräume, also was man hier schon sieht, was hier gebaut wird. Das werden mal unsere Kühl- und Tiefkühllager und die Trockenlager. Das ist für uns auch der Riesenvorteil, dass wir es jetzt alles ein bisschen zentraler haben. Vorher war immer viel überall ein bisschen rangebaut und die Kapazität wurde immer vergrößert und dann waren wir so über das ganze Haus verteilt. Und das wird jetzt alles ein bisschen kompakter hier zusammengefasst. Ja, ein bisschen was fehlt noch, aber wir sind guter Dinge, dass wir den Zeitplan einhalten. Genau, und haben dann auch, falls ich es nicht schon erwähnt habe, dann auch mehr Möglichkeiten für Sonderveranstaltungen, weil wir ein bisschen mehr Produktions- und Vorbereitungsfläche bekommen. Unter anderem dann auch für die kulinarische Weltreise, sodass man sich dann auch nicht in Zukunft so im Weg steht, was man alles sonst auf einer Fläche in etwa in dem Bereich gemacht hat, vergrößern wir uns in der Vorbereitung noch ein Stück weit nach innen. Nichtsdestotrotz haben wir natürlich trotzdem den ehemaligen Warteraum so ein bisschen umfunktioniert als kleines Bistro, wo wir auch eine große Auswahl an Speisen zur Verfügung stellen. Wie ihr diesen Weg findet, zeigen wir euch jetzt. Genau, einfach der roten Linie folgen, einmal durchs Wunderland und in der Nähe des Eingangs findet ihr uns aktuell und könnt auf jeden Fall auch eine kleine Pause machen während eures Besuchs. Boah, da ist noch richtig viel zu tun, bis ich endlich wieder meine geliebten Franzbrötchen essen kann. Themawechsel, Energiewende im Wunderland. Wir schauen ja immer, gerade bei den alten Abschnitten, was hat sich in der Welt verändert. Das ist 22, 23 Jahre her, dass wir die gebaut haben. Und da gab es noch gar nicht Photovoltaik in dieser Menge. Es gab keine Ladestationen. Und deswegen ist die Energiewende bei uns seit 1,5 Jahren ein großes Thema. Es gab schon Updates und wir haben weiter und weiter und weiter gebaut. Und was wir geschafft haben, schaut mal selbst. Ich stehe hier vor
ein paar kleinen, wunderschönen Exponaten, die jetzt hier im Wunderland auch die Energiewende einläuten sollen. Seit einem Jahr beschäftigen wir uns intensiv mit der Energiewende, die ja auch im Alltagsleben in der Gesellschaft mittlerweile ganz präsent ist. Und wir möchten Themen aus der Energiewende auch bei uns auf die Anlage bringen. Wir möchten sehen, dass wir da genau auf dem Stand der Zeit sind, was ist im Vorbild zu sehen und was können wir da nachbauen und umsetzen. Und wir möchten auch die ganze Palette damit abgreifen, nämlich es geht von unter Wasser los, alles was auf der Erde ist oder in der Erde bis in die Luft bei den Windrädern. Ich habe hier ein paar kleine Exponate, das ist einmal ein kleines Gezeitenkraftwerk. Es gibt so ganz spezielle Experimente, nämlich einen Windkraftbaum zu bauen und zu machen. Das versucht man jetzt auch im Original umzusetzen. Die sind sehr klein, sehr unauffällig und können auf jeden Fall mindestens ein Haus oder 2 Häuser schon mit Energie und Strom versorgen. Ebenso machen wir auch weiter bei den großen Windrädern, die wir dann in der Landschaft stehen haben. Die haben wir jetzt vor kurzem schon gesetzt. Die sind da schon zu sehen und geben auch ein Abbild von unserer Alltagsrealität wieder. Wichtig ist uns auch die Mobilität. Das ist für uns im Wunderland natürlich so ein ganz besonderes Highlight. Alles, was sich bewegt und was einen Motor hat, muss hier ins Wunderland. Und genauso haben wir hier auch schon angefangen mit E-Bikes, mit Elektroscooter oder eben so ganz normale E-Roller, die mittlerweile im Stadtverkehr viel zu sehen sind. Und natürlich auch die E-Mobilität, die Autos. Da hat Gerrit schon eine Folge gedreht und viel nur dazu erklärt und gesagt. Auch im Wunderland schreitet die Energiewende voran und es wird auch wieder einige Kommentare zu dem Thema geben. Wir diskutieren natürlich wieder heiß darüber und man weiß nie, was die Zukunft bringt. Es hat aber mal ein weiser Mensch gesagt, wenn wir nie modern denken würden, dann würden wir noch immer in Höhlen leben. Und das passt zum nächsten Thema. Schaut am besten selbst, denn die Hobbits leben bei uns jetzt in einer kleinen Höhle.
war's schon wieder mit unserem Wunderland-Update. Dankeschön an alle, die hier angekommen sind. Wir leben in einer sehr kurzweiligen Welt, gerade vor Weihnachten Stress pur. Und deswegen umso stolzer sind wir über jeden Menschen, der das hier noch sieht und wirklich dran geblieben ist und hoffentlich ganz viel Spaß hatte. Macht's gut, wir wünschen euch noch eine schöne Adventszeit. Bis zum nächsten Sonntag.